22 Kilo sind doch ganz schön schwer. Hi, Travel wieder hier. Wir sind wieder mitten im Schwarzwald. Heute haben wir vor, auf ca. 1200 Meter hoch zu gehen. Wir sind jetzt ca. auf 700, 800 Höhenmetern, also werden wir nicht allzu viel gehen. Ich habe ca. 22 Kilo Gepäck dabei, davon vor allem militärische Ausrüstung, die wir dann heute nutzen werden, um die nächsten Stunden gut zu vollbringen. Wir erwarten Temperaturen von um die -6 Grad. Das sollte uns aber nicht von einer guten Nacht abhalten. Ich wünsche euch viel Spaß beim Video. Hier, das meiste ist geschafft. Wir haben jetzt den größten Anstieg auch hinter uns gelassen. 22 Kilo sind doch ganz schön schwer. Also das merkt man vor allem an den Schultern und am Rücken. Da merkt man das richtig. Also man fühlt sich richtig frei, wenn man den Rucksack absetzt. Nichtsdestotrotz werden wir natürlich jetzt weitergehen. Nützt ja nichts. Wir müssen ja nach oben. Wir gehen jetzt in die Richtung weiter. Das sind noch so circa 50 Höhenmeter, 100 bis 50 Höhenmeter würde ich sagen. Und dann haben wir es geschafft. Dann haben wir den Gipfel erreicht, den wir erreichen wollten. Dann haben wir eine geile Aussicht und dann geht es ans Genießen. Ja, das ist doch eigentlich eine super Zeltfläche. Hier kann man super zelten. Muss ich wirklich sagen. Schön gerade, windgeschützt, eigentlich perfekt. Aber warum sollten wir hier zelten? Ich meine, entspannen können wir auch im Hotel oder im Spa oder was auch immer. Nein, wir gehen weiter nach oben. Wir wollen den extremen Standort haben mit geiler Aussicht, mit windexponierter Fläche, mit schön Kälte, vielleicht dann auch ein bisschen Nässe heute Nacht. Mal gucken. Es muss ja auch so ein bisschen abenteuerlich sein. Ja, so ein kleines Mikroabenteuer sozusagen. Also nur Zelten, das ist ja... Nee, auf geht's. Weiter, weiter nach oben. Ja, wir haben es geschafft, Ziel erreicht.
Hinten sehen wir den Hinterwaldkopf, da wo ich eigentlich dachte, dass wir da erst vielleicht drauf übernachten. Ein andermal, bestimmt. Hier unten haben wir noch ein bisschen Schnee, da werden wir es uns jetzt schön gemütlich machen, das kann man schön glatt machen. Die Isomatte sollte das eigentlich wegdämmen von der Kälte her. Da sollten wir dann schön dann irgendwann in der Nacht einsinken, sage ich mal. Also das wird sich dann an den Rücken anschmiegen, so zumindest der Plan. Und dann werden wir hier eine schöne Nacht verbringen. Ja, jetzt wird aufgebaut. Ich habe meine Zeltbahn dabei. Dann wird hier ein bisschen Feuerholz gesammelt, Feuer angemacht und dann werden wir uns das schön gemütlich hier machen. Ja, jetzt sind wir hier angekommen. Wir haben hier jetzt ein bisschen gegrillt, also unsere Würste gegrillt und haben auch ein bisschen Stockbrot gegessen. Das wird heute mein Nachtplatz sein. Also ich werde die Zeltbahn noch etwas umknicken und zu einem Zelt bauen. Und dann werden wir heute hier so schlafen. Ja, wir haben auch wirklich einen tollen Ausblick wieder. Wir gucken ja, wieder über die schönen Berge, sehen gerade die Wolken. Den Sonnenuntergang konnten wir gerade nicht sehen. Allerdings eben die Färbung am Himmel. Das war super schön. Und jetzt genießen wir noch eben die letzten Stunden und sitzen hier am Feuer. Wir sehen uns dann morgen wieder. Hoffentlich. Und dann wünsche ich euch eine gute Nacht. Bis morgen. Ja, guten Morgen. Wir haben die Nacht ganz gut überstanden. Heute Nacht war es so um die -7 Grad laut Wetter-App. Das Bild blende ich auch eben kurz ein. Ja, die Dackelgarage ist schon ein bisschen abgerissen. Die habe ich schon zur einen Seite abgebaut. Jetzt baue ich erstmal meinen Schlafplatz ab. Ich habe hier auf ja, so einer Drehisomatte, also so eine Plan, hier, wie heißt es? Ähm, so eine Isoliermatte, da habe ich drauf geschlafen. Keine Luftisomatte, sondern nur Isoliermatte. Da hatte ich meinen Felljuken, das ist so eine aluminiumbeschichtete ein Biwaksack, den habe ich da drunter gelegt. Ja, und das ging eigentlich ganz gut. Ich hatte eigentlich gehofft, dass unten der Boden ein bisschen schmilzt durch meine eigene Körperwärme. Hat er nicht. Zumindest nicht so groß. Weil dann hätte sich der Boden schön meinem Körper angepasst. Aber so war es natürlich dann auch nicht kalt. Das ist auch ganz gut. Also hat Vor- und Nachteile. Ähm, ja, genau. Jetzt packen wir noch eben kurz zusammen. Gehen dann wieder nach unten. Genießen noch eben ein bisschen die Kälte. Ja, dann würde ich sagen, weiter geht's. Stabil. Ja, hi Leute. Hier ein etwas ungewohntes Bild hinter mir.
die Wand aus meinem Zimmer. Ich habe nämlich gerade geschnitten und da ist mir aufgefallen, dass ich wohl das Outro vergessen habe. Und das wollte ich jetzt hiermit nachholen. Also, ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Wenn ja, lasst gerne ein Abo und ein Like da. Wir sehen uns das nächste Mal wieder. Bis dann. Ciao.